Hi, wir sind DKW on Tour. Letztes Mal haben wir euch auf die Überfahrt nach Schweden mitgenommen. Ihr habt unsere Abschleppaktionen am Mellbystrand verfolgt und nach dieser haben wir auf einem Parkplatz neben dem Strand geschlafen. Eine Schwedin hat uns am nächsten Tag den Tipp gegeben, am Vätern vorbeizuschauen. Deshalb sind wir hier gelandet. Der Vätern ist der zweitgrößte See Schwedens und an seinem Ufer liegt die Stadt Jönköping. Er ist mehr als 100 Meter tief und wird vom Motala-Ström in die Ostsee entwässert. So, unser Lagerplatz hier. Ja. Mitten am Wasser. Ich hoffe, man hört uns trotz des Windes und des Rauschens vom Wasser. Ich hole einfach die Kamera ein bisschen näher ran, Ja. Und wir reden einfach lauter. Ja. Zum gestrigen Tag. Wir sind mit der Fähre übergesetzt von Sassnitz nach Trelleborg. Und von Trelleborg sind wir dann bis Mellbystrand gefahren, also noch so 1,5 Stunden. Die Fährfahrt hat 4 Stunden gedauert und war echt ruhig. Kein Sturm, gar nichts. Das Schiff lag quasi einfach flach auf dem Wasser. Am Anfang hat es ganz leicht geschwankt, aber wirklich kaum merklich. Und sonst war es echt eine super entspannte Überfahrt. Wir waren abends am Strand, im Mellbystrand. Und wir waren keine 10 Minuten am Strand, fuhr schon das erste Auto, ein Schwede, auf den Strand und ist erstmal stecken geblieben. Wir waren Stand-Up-Paddling
Sie war ein bisschen baden, ich war auch ein bisschen baden. Naja, baden. Ich habe mich so bis zu den Knien reingetraut und dann hingesetzt, weil danach kamen Quallen und Zeug und... Also baden. Ja, und dann wollten wir eigentlich noch zum Bankautomat, der hatte aber zu, dann hat es angefangen zu regnen. Und dann sind wir zum Maggis. Scheiß drauf, wir gehen in Maggis. Genau, dann sind wir in Maggis. Und dann haben wir noch nach einem Schlafplatz gesucht. Also erst haben wir wieder die Reifen aufgepumpt. Genau, wir haben die Reifen wieder aufgepumpt und wollten dann auf so einem Schlafplatz. Blöderweise an dem Strand hat es geregnet und dann ist uns aufgefallen, fuck, wir haben die Sandbleche nicht mehr. Also alles wieder zusammengebaut, wieder dorthin, wo wir standen, die Sandbleche geholt und dann dort nicht am Strand, sondern am Parkplatz davor aufgebaut. Reingelegt ins Zelt. Dann hat es in der Nacht gewittert und das Gewitter kam immer näher, immer näher. Und als es dann bei uns war, habe ich gesagt, nee, wir können nicht im Dachzelt schlafen. Sind wir runter ins Auto. Dort haben wir nicht schlafen können und sind dann irgendwann, als das Gewitter vorbei war, wieder ins Dachzelt und haben da geschlafen. Ja, also sehr ereignisreiche Nacht und keiner hat so wirklich viel geschlafen. Genau. Und dann sind wir dort aufgestanden, haben gefrühstückt, haben uns wieder sortiert, alles zusammengebaut. Haben uns mit einer echt netten Schwedin unterhalten, die sogar Deutsch konnte und Englisch und die hat uns dann das hier empfohlen. Genau, da sind wir quasi ein bisschen querfeldein hier durch Schweden gefahren, weil sie gesagt hat, ja, wenn ihr mal so Schweden in Kurzansicht haben wollt, dann fahrt ihr die Strecke. Und es war auch echt cool, also wir sind immer wieder durch so kleine Ortschaften gekommen und die kleinen versprengten Höfe. Und dann sind wir hier jetzt angekommen und haben jetzt hier unser Lager aufgeschlagen. Jarnekypping heißt es, glaube ich, oder so. Also ein bisschen weiter weg noch. Ja, Jarnekypping. Jarnekypping ist da unten, also die Richtung. Ja, und wir sind jetzt hier an einem echt geilen Platz. Haben haben hier so ein Windschild auch noch aufgebaut, weil es echt windet. Und jetzt fängt es gerade an zu regnen. Und wegen dem Regen würde ich sagen, hören wir hier jetzt auf. Ja, und wir gehen gehen unter das Zelt runter. Also es ist zwar kalt, aber jetzt nicht übermäßig. So habe ich Schweden eigentlich erwartet. Ja. Kalt und windig. Ja, und wir haben gerade schon das Material mal gesichtet von den ersten 2 Tagen jetzt. Wir hatten ein paar kleine Technikprobleme. Ja, irgendwie hat das Videomaterial verspackt. Aber es fehlen keine Aufnahmen, also keine Ahnung, was da passiert ist. ja. Jetzt mal gucken, was wir heute Abend noch machen. Ich denke, allzu lange wird man nicht mehr wach sein. Ja, weil... Bisschen Schlaf nachholen. Ja. Wir sind beide müde. Ja, vielleicht trinken wir noch ein bisschen Wein und gehen dann schlafen. Meine bestandenen Prüfungen feiern. Genau, nachdem wir es gestern nicht konnten wegen dem Gewitter. Aber hey, ich habe alle Prüfungen bestanden. Ja genau, stimmt, das haben wir noch gar nicht gesagt, du hast alle Prüfungen bestanden. Und es war auch noch so ein Eck gestern. Wir saßen an beiden Handys und haben permanent versucht, auf den Server zu kommen, weil der immer, wenn die Prüfungen veröffentlicht werden, zusammenbricht und nichts mehr geht. Aber am Ende haben wir es irgendwann geschafft. Technische Hochschule kriegt es nicht hin, ihr Online-Portal für diesen einen Tag, wo jeder seine Noten abrufen will, irgendwie zu öffnen. Ja. Nee, und jetzt essen wir noch voll und dann lassen wir den Abend gemütlich ausklingen und gehen früh ins Bett. Ja. Und schlafen. Hier kann man jetzt auch endlich mal ungestört schlafen. Hier sind ganz sicher keine anderen Menschen. Auf der anderen Seite war vorhin ein Fotograf, aber der ist dann auch sofort wieder weg. Von daher, schön ruhig hier.
Hey, Schatz. Am zweiten Tag sind 2 weitere Deutsche angereist, Joel und Björn. Die beiden waren auch in Schweden unterwegs. Wir haben uns super verstanden und am Abend auch ein Lagerfeuer an ihrem Stellplatz auf die Beine gestellt. An dieser Stelle vielen Dank an euch beiden, ihr seid 2 wirklich coole Socken. Ich wollte gerade sagen, also eigentlich, es sieht auf jeden Fall heiß aus, aber hatte das nicht 2, das auch mit so einem Hufdach? Ja, gibt es glaube ich auch. Und es gibt auch Ja, was halt in der Erde tatsächlich liegt. Genau. Du kannst die ganze Zeit den Boden machen, kannst du den Boden